Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem osterplanmäßigen Video. Ich bin gerade nicht am Streamen, also ich bin gerade nicht live. Und ich habe gerade gesehen, dass der Unsympathisch live ist am Streamen, und darum hatte ich Bock, jetzt ihm eine Spende dazulassen, dass er vielleicht mein Video sich nochmal einzieht. Ich habe noch zwei Tattoo gemacht auf die schweizerdeutsche Parodie und jetzt, yalla, Abfahrt, spenden wir ihm noch etwas. Ja, hier 10 Euro spenden ich hier. Der zweite Teil der schweizerdeutschen Parodie ist online, der vorerst letzte, keine Sorge, lul. Ja, und dann hier der Link. 20 Minuten später. So, Spende ist raus. 10 € Spende ist da, auf jeden Fall jetzt. Jetzt gehen wir mal in den Stream und checken mal aus, ob es da irgendetwas im anzeigt. Holy shit. Interessant fand, habe jetzt auch schon ein bisschen gespielt und weil ich halt mit dem Tablet leider nicht spielen kann und wenn man in Quarantäne ist und nicht spielen kann und nichts machen kann, weil die Leistung des Teil meiner schweizerdeutschen Oh nee. Parodie ist online. Die No. ist vorerst die letzte, keine Sorge. Oh no, Mann. 2,30 Minuten. Oh nee, Digga. Ey. Oh nein. Ey, Milo. No. Ey, ein Teil hat gereicht, Bruder. Hoffentlich kommt das Essen. Also kommt jetzt nichts, oder was? Keine Ahnung, was er jetzt will. Macht er jetzt vielleicht gar keine Reaktion mehr? Ich weiß es nicht. Keine Ahnung. Vielleicht kommt gleich noch etwas. Keine Ahnung. Er zieht sich jetzt gerade noch das Video vom Tanzverbot ein. Keine Ahnung, ob er jetzt Bock hat auf mein Video. Ich habe jetzt mal das Gefühl, eher weniger. Aber vielleicht schon. Ich habe einfach zu krassen Hunger, um jetzt irgendwie gescheit irgendwas zu sagen. Kennt ihr das, Alter? Mein Hunger kickt echt anders rein. Holy fuck, Mann. Auf den Schweizer, Mann. Ja. Oh, fuck, dude. Heute ist es endlich wieder so weit. Ich mache das Video wieder Unsympathisch TV. Ach, Digga. Oh, Mann, Alter. Oh nein, er macht's wirklich. Oh shit. Bitte nicht. Ja gut, zweiter Teil, let's go. Was sollen wir machen, Alter? Oh no. Heute ist es endlich wieder so weit. Ich mache das Video wieder Unsympathisch TV. Heute gibt es von mir ganz klassische Analyse von der YouTube-Szene. Wir leben ja momentan Auch das Bild wieder mit Waldi und Cap. Bruder, ey. Oh nein, Mann. dann wirklich in ganz holprige Zeiten. Ja, wir leben momentan wirklich in sehr wilden Zeiten. Aber Apache bleibt gleich. Beim Nicola Inosokope 85 bleibt leider nicht Das ganz geht's alles nicht. Gleich wie beim Apache. Er wohnt leider wieder bei den Eltern daheim. Hellas, liebe Leute, herzlich willkommen, alles klar? Genau im richtigen Moment wieder bei den Eltern eingezogen. Jetzt kannst du dank Corona die ganze Zeit in deinem Luxuszimmer chillen. Bauch, Beine, Po, let's go. Was natürlich nicht darf fehlen, ist der Redhead im portugiesischen Exil. Bin ich dumm? Bei ihm auf der Insel hat es ein Erdbeben gegeben von 5.2 auf der Richterskala. Ja, moin Leute, Abos auf trocken am Start, meine Freunde. Das ist jetzt nur ein kleiner Spaß am Rande gewesen. Das Erdbeben vom Unge auf Madeira hat natürlich so ausgesehen. Okay, aber jetzt wirklich im Ernst. Oh mein Gott! Oh mein Gott, Erdbeben! Erdbeben! Ich mach nur Spaß. Ich hoffe auf jeden Fall, dass du das Erdbeben gut überstanden hast. Das ist wirklich mein Ernst. In diesen schweren und komischen Zeiten müssen wir einfach mal dran denken, dass es den Monte auch nicht immer einfach gegeben hat. Darfst nicht vergessen, meine Mutter hat mich bekommen, als ich 18 war. Und weil es mir in diesen schweren Zeiten finanziell auch nicht so gut geht, müssen wir jetzt noch mal kurz ab in die Werbung. Mein RTL. Raid Shadow Legends ist nach wie vor gratis. Nee. Dementsprechend können Leute mit heftigen Steuerschulden das Game zocken. Mich hast du noch gar nicht gefragt. Ja, ist auch richtig so. Raid Shadow Legends hat über 15 Millionen Downloads. Bruder, hat er jetzt Real Talk ein Placement? Nein, Hat er kein jetzt Placement. Real Talk ein Placement? Nein, kein Placement. Baby, Junge. Sag mal, wieso machen ich nicht Werbung für ein Game, wo ich absolut gar keine Rappen dafür bekomme? Stupid! Und an der Stelle bin ich komplett raus. Falls euch Ey, ich hätte so gefeiert. Ich hätte so gefeiert, hätte er jetzt wirklich ein Placement gehabt. Aber ja, ey, Bruder, die Reichweite wahrscheinlich, ich weiß es nicht, aber es wäre. Ich hätte es gefeiert tatsächlich. Nein, hätte ich es auch nicht gestrikt. Das Video gefallen hat, könnt ihr gerne einen Daumen nach oben da lassen. Falls ihr den Kanal nicht abonniert habt, könnt ihr jetzt auf kostenfreier Ehrenbruderbasis ein Abonnement für mich da lassen. Ich würde sagen, wir Es sehen klingt, aber man muss auch dazu sagen, es klingt einfach falsch. Im Schweizerdeutsch klingt einfach alles falsch. Direkt wieder falsch. Im nächsten Video wieder, wenn es wieder heisst. Ey, wenn der noch eine SH-Cap. trägt, dann rast ich aus, ne? Ey, soll ich ihn, ich lade ihn noch zu mir nach Hause ein. Das nächste Video kann er bei mir daheim drehen. Der kriegt auch meine Location und kann sich komplett austoben. Jetzt bin ich gespannt. Also ganz ehrlich, Sascha, wenn die Corona-Krise vorbei ist, würde ich sehr gerne zu dir auf Stuttgart kommen. Was habe ich da schon wieder gesagt, Mann? Kann ich auch nicht einfach einmal, wenn es wichtig ist, meine scheiß Schnauze halten, ey. Oh Mann, Alter. Danke für die Reaktion. Sorry für den Cringe. Oh Mann, Alter. Ach ja, danke dir, Digga. Ey, Maelo, danke für die Donation, danke für den Zehner, danke für den zweiten Teil. Ich hab's wirklich ich hab nicht alles verstanden. Ja. Danke nochmal für den Kajufo gleich. Classic. SH-Cap war am Start. Ich bin nur nicht ausgerastet, weil ich so Hunger hab. Ich freue mich unheimlich auf den dritten Teil. Ach ja, ey, Maelo, wirklich top, ey. Wenn du vorbeikommen würdest nach Stuttgart, ey, ich würde mich unheimlich freuen. Wahrscheinlich, wenn die oder? Corona-Krise vorbei ist, hoffentlich noch ein paar Monate, also hoffentlich nicht, null. Ich nehme es wieder zurück, was ich gesagt habe. Wenn die vorbei ist, ey, ich freue mich, Mann. Unheimlich. Wird bestimmt ein geiler Tag für mich. Bis zu Ende schauen. Stimmt, ich bin so dumm. Ich bin so fucking dumm. So arg Hunger habe ich. Natürlich hat der einen Clip hinten reingebaut. Der macht das Video so wie ich. Chat, ich bin lost. Oh mein Gott. Und ich reg mich selber noch über Papaplatte auf, weil der das Video nicht bis zu Ende anschaut. Ey, ich lösche mich einfach. Ey, no joke, danach lösche ich mich. Du kannst dich komplett austoben. Also ganz ehrlich, Sascha, wenn die Corona-Krise vorbei ist, würde ich sehr gerne zu dir auf Stuttgart kommen. Ich spreche auch Hochdeutsch. Stupid. Ja, absolut umsonst. Ey, Digga, ich geh offline, scheiß drauf. Also wirklich, danke für den ganzen Support. Bis später, Alter. Da war gar nichts, Mann. Ja, moin. Was für eine Reaction vom Unsympathisch, Digga. Clip ist am Ende nicht gekommen, weil ich gedacht habe, so ist ein gutes Ende. Und fertig. Das habe ich gedacht. Aber ja, moin. Aber ich hätte ja Clips lieben. Ja, moin. Ist einfach nicht gekommen. Aber ja, ist einfach auch mal geil gewesen. Aber nein, es ist nicht so, der zweite Teil ist der letzte Teil gewesen. Eigentlich, es kommt eigentlich kein dritter Teil mehr. Ich meine, das ist schon genug heftig gewesen, jetzt zwei Teile zu machen. Also, den dritten Teil mache ich nicht nochmal. Das wird sonst zu wild, zu cringe und zu komisch auch für ihn wahrscheinlich. Also, er hat wahrscheinlich jetzt schon gedacht, Digga, was macht jetzt der nochmal ein Video, wo der mir verarschen? Ja, einfach nochmal ein Video gemacht, auf ganz entspannt. Und das ist jetzt der zweite Teil gewesen, jetzt ist fertig, es ist nice gewesen. Es hat mich auch gefreut, hat er darauf reagiert, also ganz ehrlich, es ist nicht selbstverständlich, klar habe ich immer Toni drin gebretscht, aber ja, also es ist nicht selbstverständlich und darum finde ich sehr, sehr geil. Hat er auf das reagiert und hat er auch seinen Senf dazu gegeben. Das war wirklich sehr, sehr cool gewesen. Auf jeden Fall hat es mich sehr gefreut, hat ihr euch das Video eingezogen. Ich habe jetzt nicht so viel geschnurrt, also ganz ehrlich, ich bin selber auch in diesen Situationen ein bisschen überfordert, beziehungsweise ich weiß nicht ganz, was ich so sage. Also, weil ich bin hure gespannt, auf was er sieht und da kann ich nicht groß noch schnurren. Also, hoffentlich ist jetzt das nicht so schlimm gewesen. Auf jeden Fall hat es mir sehr, sehr Bock gemacht, das Ganze mir jetzt da einzuziehen von ihm. Ich hoffe, ich gehe da nicht alles verdeckt mit meiner Facecam. Ja, moin, wahrscheinlich schon. Sascha, Kuss geht raus. Ja, danke allen, oh, dass ihr euch das Video eingezogen habt, abonnieren und so weiter und so fort. Da kommen noch ein paar geile Banger-Videos.